Jetzt heißt es Motor raus und gucken, was falsch gelaufen ist. Das wird richtig Pain. Wenn ihr solche Swaps macht, dann macht ihr auch immer statt Kühlflüssigkeit einfach nur Wasser rein, ohne das direkt beizumischen. Ist es einfacher, geht schneller alles wieder rauszumachen und macht nicht so viel Müll. Und das machen wir jetzt. Jetzt machen wir aber Zeitraffer, beziehungsweise wir springen direkt rüber, damit ihr direkt seht, wo es gehakt hat. Weil Ausbau und sowas, das habt ihr alles schon gesehen. Glaube ich zumindest, ich bin mir nicht mehr sicher. Irgendwas war da mit Speicherkarte und so. Jo, Karre kommt raus. Ich glaube, das haben wir schon gesehen. Und dann schauen wir uns das Getriebe nochmal an, was da wirklich kaputt ist. Ich glaube, es ist das Ausrücklager. Und zu unserer Rechten, seht ihr gleich, haben wir noch ein zweites Getriebe gekauft, weil der Sensor kostet neu bei Daihatsu 240 €. Hatten wir keinen Bock drauf, also haben wir direkt aus Holland einen YRV 1,3 Liter Getriebe vom K3VE 1 oder so, keine Ahnung, haben wir uns geholt, weil da der Sensor mit dabei ist, den wir brauchen. Ja. Heißt, wir haben 2 Getriebe, falls das erste kaputt geht. Nice. Jetzt, ich zeige euch erstmal das Getriebe. Das Getriebe ist hier. Und da oben drauf. Hier ist der Sensor. Ja, da ist der Sensor. Den brauchen wir. Der ist massiv teuer. Und kriegt man fast nirgendwo her. Also lieber Getriebe bestellen. Also jetzt wird geswiped. Funktioniert nie, wie man so will. So, wir sind jetzt, der Motor ist jetzt wieder draußen. Hallo. Ja, jetzt müssen wir schauen, dass wir das Getriebe da rauskriegen und dann mal gucken, wo die Geräusche genau herkommen. Ja. Und was wir dann hoffentlich schnell finden werden. Weil sonst sind wir ziemlich frustriert und richtig oh, kein Bock mehr drauf. Weil das geht schon mehr als 3 Wochen, 4 Wochen. Ja. 5 Wochen glaube ich sogar. Mehr als einen Monat irgendwie so. Gell? Geht schon ziemlich lange. Eigentlich sind wir fertig, bis auf dieses Kratzgeräusch. Also der lässt sich nach vorne fahren, nach hinten fahren. Alle Lichter funktionieren, Elektronik funktioniert, Bordnetz funktioniert. Nur dieses Kratzgeräusch. Ja. Ja. Deswegen schauen wir jetzt mal und dann Getriebeglocke runter und dann Daumen drücken, dass man läuft. irgendwas machen kann. Du tust, du rollst es auf, dann tust du. Wieso bin ich nicht jetzt dreh mal das Ding? Jetzt wird Schiefe. Was? Dreh mal das Ding. Den 17 oder immer. 30er. Ah, ich hab. Ja, ich hab's jetzt auch angefangen. Auf die Testfrage, was ist das hier? Oh. Sieht aus wie ein Motor. Nein, ich meine dieses Stück. Dieses Stück hier. Ich würde sagen, es ist der Auspuff voller. Safe. Kommt hier raus. Ja, Mann. Diese wie bei einer Dampflok. Nein, das ist so ein Sprachrohr. So. Hier kann jemand sein Ohr hinhalten. Wie so am Schiff. Die Leute im Maschinenraum. Da sitzt einer im Motor. Schreist runter, 3. Gang. Dritter Gang. Hörst du so Maschinengeräusch? Der war Fan. Ja, an der Ratte liegt es eigentlich nicht. Kann man sich so gut vorstellen. Die Typen sind dann von dem Motor. Alles Ein Reim durch. Nachher ist das wahrscheinlich kaputt. Das Auto explodiert so. Du hast so gedreht hast. 20 € die Stück. Ich zeig dir mal ein paar, wenn es dir gefällt. Gib mal ein paar geile einfach. So, wo du denkst, Alter, richtig geil.
Und dann klatsche ich einen Porn drauf. Einen richtigen Porn. Achso. Das filmt gerade die ganze Zeit, gell? Also hey, folgende Sache, wir haben jetzt nicht, auf die Schnelle haben wir nicht herausgefunden, was die Ursache ist von diesem hässlichen Kratzgeräusch. Deshalb sind wir jetzt drauf und wir gehen jetzt was essen. So. Wir haben das Schwungrad wieder drauf. Super, jetzt singen die auch noch. Und dahinter ist so eine kleine Platte. Also hier, das ist so eine kleine Metallplatte, die zwischen Getriebe und Motor kommt. Und die hat in dem Fall da hinten, also so vermute ich mal, ich habe es jetzt blank geklopft, dass es wieder schön gerade ist. Da waren diese Zähne hier umgebogen, wahrscheinlich wo wir das Automatikgetriebe nicht rausbekommen haben, waren umgebogen und haben dann da geschliffen. Hier direkt dann am Schwungrad. Und da könnten die Geräusche hergekommen sein, weil gefahren ist er ja vor und zurück. Also jetzt nochmal zusammenbauen und gucken wir mal, was so läuft. So Leute, jetzt. Hey, wir haben ja ein ganzes Getriebe gekauft, damit wir diesen Sensor bekommen. Und ja, jetzt haben wir den da. Jetzt tun wir den in unser 102 PS Schaltgetriebe einbauen. Einfach reinstecken, Spaß haben. Ja, so sieht's aus. Das ist der Sensor. So sieht der aus. Kostet neu 240 Euro oder sowas. Weil oftmals gibt es nur diesen Teil hier vorne online zu kaufen. Und diesen Teil gibt es gar nicht dann. Also einzeln zu kaufen. Deshalb muss man es entweder neu kaufen oder gebraucht so oder komplette Gearbox, also komplettes Schaltgetriebe mit diesem Gedöns dran. Und ja, weil jetzt wissen wir, wie schnell wir fahren. Und das ist gut. Das ist wirklich gut. So, komplett rein. Dann kommt noch die Klammer drauf zur Sicherung. So, Sensor einfach ein Stück hoch. Und dann kommt die Klammer hier drauf und dann haben wir es auch schon endlich. So, fest ist es, jetzt kann es rein.
erster Versuch. Nochmal nach dem Aufbau, also nach der Reparatur, sagen wir so. Jetzt wird spannend. Nein, wird nix.